1, 2, 3 Es geht ab, Digi! Yo, gerade angekommen in Barcelona. Es wird wild, check die Scheiße. Yo, angekommen in Barca. Wir sind mit den Jungs auf Durchreise. Komm, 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 komm mit, Digi! Yo! Yeah! Yeah! Es geht ab, Digi! Hier ist mein Zimmer. Hier steht Dari. Hier ist unser kleines Scheißhaus. Meine Schnäcki-Schnacki-Leute. Wow! Hast du hier das schöne Wohnzimmer, Digi, ne? Ja! Ja! Hier ist das Schrappenhaus. Ja, auf jeden Fall auch was. Komm mal auf, hier. Hier schlägt die Prins. Hier schläf ich auf entspannt. Alleine. Süß. Schönes Bild auch. Auf entspannt. Auf entspannt. Auf entspannt, noch ne Küche. Noch ne Küche, weil eine nicht reicht, ne? Genau. Tschau! Ich versuche noch was zu essen. Das wäre nicht so leicht hier. Ich hab gerade einen Blickwinst. Ich hab gerade einen Blickwinst bekommen. Ist das dein Ernst jetzt? Oh no, oh no. Oh no, oh no. Das ist für Barcelona ohne das Geburtstag. Herzlichen Dank! Ja! Hey, wie kann das denn? Hey, wie? Willkommen zu Dubai! Willkommen zu Dubai! Willkommen zu Dubai! Wer noch nicht checkt, was hier gerade abgeht. Der nicht hinter dem Mond. Der letzte Pisser, der mich testen wollte. Der Gang K.O. Ich versuche gerade unsere 15 Euro vom Kriss zurückbekommen. Das ist immer schwer, Digga. Das ist immer schwer, Digga. Das ist immer schwer, Digga. Vorsichtig, ja. Die Kette ist neu. Und der Pinn auf weiße Kapseln. Du und meine Verklazen! LeapBody, hier Brasilienbad aus Plastik. Nichts, weil die Leipzig war fast nicht. Du und so gesagt. Das ist alles. Das ist alles. So, jetzt haben wir eine Limousine gemietet. Mach mal eine Limousine, Bro. Die Szene von Tenna, die Einzelszene. Das ist ja keine Aussage vor Bullen. Und wenn ich etwas mache, ja dann richtig. Nimm keine Rücksicht. Gippie auf dem Rücksitz. Ein Lieder bis Acht ab und Knaller, Mann. Drück ihn durch, du Benziner. Tenna hat das Kies für den... Wie man... Die Acht dran an Ramadan. Und das nur wegen Glila. Kipp ein paar Shots vom Tequila. Acht, Mann bin wachsam. Will in die Zelle, nie wieder. Sonne unter... Hey, der ist durch, Digga. Es ist nur was von Flitter. Mit ein bisschen Cheesecake und Kiva. Was ist als nächstes? Äh... Jetzt fahren wir zum Boot, Digga. Ja. Sonne unterpallen, wenn wir liegen. Du machst da, Digga. Und postiert sie schon wieder. Mit ein bisschen Cheesecake und Kiva. Es geht um Loyalität. Schnee und Neu-Coupés. Fickt das deutsche Steuersystem. Stress mit uns kommt euch Heuchler. Teuer zu stehen. Sprecht euer Gebet, weil wir aufs Äußerste gehen. Hier gibt es käufliche Mädchen überall. Das ist der Lauf der Dinge. Augenringe. Gettet sich nach oben. Auf like Mr. Jomba. Sanuero. Nice job. So breit gebaut, dass sie denken. Und am Chuck hatte ich ne Schwimmweste. Mach mal nicht auf hart, du Pisser. Du bist nur ein Straßenstricher. Nimm dir deine Alte weg. Und mach sie fest in Kameraden. Später ganz einfach. Gerardo. Wir wieder. Hey! Ja! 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 Das war's. Ja! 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 Und das nur wegen Lila! Kippe ein paar Shots vom Tequila! Komm ein bisschen raus, komm ein bisschen raus! Das ist ein bisschen raus! Du musst ihn sich da tun was er kann! Ey! Wasser zwei Mal mich! Und da hinten mal einen Spiegel! Und hier hinten hat man einen Spiegel! Was ist das denn? Damals! Das macht man nicht! Das passiert hier! Oder? Internationale Wohnungsmitverbot kriegen wir! Bisschen Soße! Bisschen durchkneiden! Das hilft nicht alles mit mir! Ein Rum auf ist die Fenster auf! Was passiert denn jetzt hier? Wie geil ist die mit Luft? 5U Rage! 5U Rage! Malo! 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 So meine lieben Freunde! Tato 13 hat sein Set hier aufgebaut! Gleich geht's rund! Er fängt ja gleich an die Leute zu tätowieren! Und wenn ich will mach ich die Prezi-Suite zu einem Post! Ein Fuffi unterm Arsch am Handgelenk an 30er! Bei Sessions werfen wir mit Flaschen, wir sind Geisteskraft! Lad das Magazin! Immer vor den Amsers fliehen! Sechs Jahre lang in Hubs! Glaub mir man der Hass sitzt tief! Aufsiebt Geeds! Parafleece! Wieder mal Nacht aktiv! Gangster Gangster Gangster! Alles nur die Städte und Fake wie Wrestler! Im neuem Videocl spielt ihr den Boss und Pate! Diese Lutscher sind nur harte Gangster in den Kommentaren! Rette raus! Messer auf! Ich bin drauf wie du siehst! Im Gericht rauch ich das Sweet! Das ist Outdoor-Prinzip! Du Klappspotten! Dein Puff ist ein Saftladen! Sechs Jahre hab's und hab immer noch einen Haftchart! Ab jetzt gibt es Krandale pack Hamburg auf die Landkarte! Wochenende voller Schandarten! Musst du den Termin wieder absagen? Halt mein Kreis, sei klein! Ich teil nicht mit jedem Typ mein Brot! Fängst du dir von mir ne Bombe gehst du Pussy gleich K.O. Bleib ne Olle mit zum Dom! Wenn ich rolle dann auf Chrom! Sie gibt Bloodjob auf dem Park! Blatt hoch nicht Olle und bezogen! Big Baller Energie! Bin ihr G-Shoddy kriegt deine Chronograph! Sie war nie auf dem Kiez seit sie Solo war! Mein mit Tenner musst du nie wieder Polo fahren! Mit ne Villa seit nur wann! Emirates nach Dubai! Handy wechseln zu Zoll! Wir haben jetzt in den kalten Deutschland! Und gerade gelandet! Ja! Ja, ja! Träuchst du dich? Ja! Ich bin jetzt auf jeden Fall... Ja, wie soll ich sagen? Wir sind dort drinnen. Hallo! Einen kleinen Bruder! Ganz schön schön! Du bist für dich? Ja! Den war das noch nicht genug! Für uns reicht das auf jeden Fall! Wir kommen auf jeden Fall zurück! Auf jeden Fall! Arter Nummer gewesen. Alle sind durch.